Hallo und herzlich willkommen auf dem Cruiser YouTube-Kanal. Ich bin Nelson und heute zeige ich euch, wie ihr die richtige Kupplungslösung für euer Fahrrad finden könnt. Grundlegend haben wir 3 verschiedene Arten von Kupplungslösungen. Da wären einmal die Schnellspanner, die Vollachsen und die Steckachsen. In diesem Video wird es genauer um die Schnellspanner gehen. Kommen wir jetzt erst einmal zu der Vorbereitung. Grundlegend braucht ihr einmal Zugang zu eurem Fahrrad, ein Maßband, Stift und Papier zum Notieren von wichtigen Informationen und optional einen Imbusschlüssel. Das ist abhängig davon, was für einen Schnellspanner ihr verbaut habt an eurem Fahrrad. Wenn euer Schnellspanner einen Hebel habt, braucht ihr den Imbusschlüssel nicht. Haben wir alle 3 Sachen vorliegen, können wir einmal damit beginnen, uns den Schnellspanner am Hinterrad unseres Fahrrads anzuschauen. Und zwar nicht auf der Seite des Hebels oder da, wo man ihn aufschraubt, sondern auf der anderen Seite bei der Mutter. Und zwar ist dieses schwarze Teil hier ist die Mutter. Und wir sehen in der Mitte von dieser Mutter einen Metallstab. In unserem Fall schließt der bündig mit der Mutter ab, heißt, die sind hier auf derselben Höhe. Es kann sein, dass bei eurem Schnellspanner dieser Metallstab etwas rausguckt. Sollte das der Fall sein, nehmt bitte einmal das Maßband zur Hand und misst einmal die Distanz quasi vom Ende der Mutter bis zum Ende des Metallstabs, wie weit er rausguckt, und notiert euch diesen Wert mit dem Stift und dem Zettel. Macht auch gerne noch mal ein Foto von der Seite des Schnellspanners. Das werdet ihr noch im weiteren Verlauf benötigen. Haben wir diesen Schritt abgeschlossen, können wir jetzt zur ersten Kupplungslösung übergehen. Und zwar ist das die Universalkupplung. Die passt an euer Fahrrad, wenn der Abstand vom Metallstab zur Mutter mindestens 2,5 mm beträgt. Sollte dieser Abstand kürzer sein, dann könnt ihr diese Option nicht verwenden, weil am Ende der Mutter ist eine Rausdrehsicherung und wenn die nicht greift, kann es sein, dass sich der Schnellspanner während der Fahrt von eurem Fahrrad löst. Sollte die Universalkupplung für euch nicht in Frage kommen, benötigt ihr eine alternative Kupplungslösung von uns. Um hier die passende zu finden, müssen wir jetzt den Schnellspanner an unserem Hinterrad einmal ausbauen. Hierfür öffnen wir ganz einfach den Hebel. Wenn ihr diesen nicht habt, müsst ihr hier einmal euren Imbus ansetzen und können dann, während wir parallel hinten einmal die Mutter festhalten, unseren Schnellspanner ausschrauben. Bis der sich löst, dann können wir den rausziehen. Bitte darauf achten, auf beiden Seiten sind einmal Federn, diese nicht zu verlieren. Ist der Schnellspanner fertig ausgebaut, müssen wir ihn jetzt wieder zusammenbauen. Heißt, wir bringen einmal die Feder hier oben wieder an und schrauben die Mutter einmal hier wieder drauf. Bei der Mutter bitte darauf achten, dass die wieder die Originalposition angebracht wird. Dafür habt ihr auch einmal das Foto gemacht, um einmal zu gucken, dass wenn wir die jetzt hier festschrauben, dass dieser Metallstab wieder in derselben Position ist, wie er im eingebauten Zustand war. In unserem Fall war der bündig, heißt, wir haben jetzt hier einmal die Originalposition wiederhergestellt. Im nächsten Schritt müssen wir jetzt einmal die Klemmweite ausmessen. Die Klemmweite ist der Abstand vom inneren Teil der Mutter bis zum inneren Teil der anderen Seite. Hierfür nehmen wir unser Maßband und können dann unsere Länge einmal ablesen. Heißt, wir können jetzt hier ablesen, dass wir eine Klemmweite bei unserem Schnellspanner von 15,5 cm, heißt 155 mm haben. Notiert euch bitte den Wert einmal, den werdet ihr jetzt nämlich gleich noch brauchen. Und zwar gehen wir mit diesen auf die Cruiser Homepage, auf den Kupplungsfinder für Schnellspanner und wählen dann hier unter Messung 1 den dazu passenden Wert einmal aus, drücken dann auf kompatible Anhängerkupplung anzeigen und können jetzt einmal das Produkt öffnen und in den Warenkorb legen. Das war's mit dem Kupplungsfinder-Video zum Thema Schnellspanner. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne einen Kommentar und einen Daumen nach oben da. Abonniert auch gerne den Kanal für weitere Videos und dann sehen wir uns wieder, wenn es wieder heißt, euer Nelson.